Wo is denn eigentlich mei Regiestuhl? So was hast du net. Ich hab keinen Regiestuhl? Na, du sitzt meistens da. Okay. Dann halt so. Gut, Ruhe bitte, wir drehen. Kamera 1. Kamera 1 läuft. Kamera 2. Kamera 2. Chef, wir haben keine zweite Kamera. Wir haben bloß eine Kamera. Okay, Ton. Ton läuft. Was ist denn eigentlich mit dem Licht? Chef, mehr Licht haben wir nicht. Sorry. Wir haben nicht mehr Licht. Na. Haben wir denn wenigstens eine Klappe? Wie Comedy, die Haushaltskasse, die erste. Okay, wir beginnen mit Rudi. Rudi trinkt einen kräftigen Schluck Bier und genießt. Und bitte. Ja, pfui Teufel. Alter! Das ist Apfelsaft. Halt, stopp, aus, ich kann so nicht arbeiten. Wir brauchen mehr Budget. Ganz so dramatisch wie in der Einführung ist es Gott sei Dank nicht, aber ein bisschen Unterstützung könnten wir bei unserem Projekt Bi-Comedy durchaus brauchen. Seit 4 Jahren produzieren wir jetzt in Eigenregie bayerische Sketche und veröffentlichen sie regelmäßig über Social Media. Mit wachsendem Erfolg. 30.000 Abonnenten auf Facebook, Tendenz stark steigend. Und auf den anderen Plattformen geht's auch kontinuierlich bergauf. Wir, das sind neun Comedy-begeisterte Darsteller aus Oberbayern und ich als Produzent, Drehbuchautor und zwangsweise oft auch Regisseur. Natürlich steht bei uns der Spaß im Vordergrund, aber wir wollen unsere Sache auch möglichst gut machen und dafür brauchen wir professionelle Ausrüstung und die dazugehörigen Profis, die Kamera, Licht, Ton und nicht zuletzt den Schnitt einfach beherrschen. Deshalb diese Crowdfunding-Kampagne und die Bitte an euch, Bi-Comedy kräftig zu unterstützen. Natürlich haben wir auch andere Einnahmequellen, zum Beispiel durch treue Werbepartner aus der Region. Und wir nehmen Geld über Facebook, YouTube und TikTok ein. Aber all das reicht noch nicht ganz aus, um Bi-Comedy auf ein höheres Level zu heben und dort zu halten. Für mich ist Bi-Comedy ein Herzensprojekt und für unsere Darsteller natürlich auch. Also, wir freuen uns über jeden Euro, der über diesen Weg reinkommt, und wir werden das Geld garantiert gut investieren. In neue Sketche, in neues Equipment und in neue Qualität. Und vielleicht reicht's das ein oder andere Mal dann für einen richtigen Regisseur. Was? Nix, nix.